Ich möchte nur eine Kritik üben und ein Feedback geben darüber, was ihr verbessern könntet. Okay? Donald und MJ? Frau Wright. Hallo, guten Tag allerseits. Wir haben den Text 3 gewählt. Okay. So fangen wir an. In unserem Dialog sprechen wir über Adipositas und die Suche. Wir teilen auch unsere Erfahrungen aus der Arbeit und dabei zeigen wir, wie Übergewichtsgefühle und das tägliche Leben beeinflusst. So, wir haben die 6 Punkte geteilt. Ich werde also mit dem ersten 3 beginnen. So, erster Punkt ist, Adipositas und die Suche sind eng miteinander verbunden. Ich denke, Menschen essen oft wegen Stress, Angst oder Traurigkeit, nicht nur aus Hunger. Essen kann kurz glücklich machen, Süßes oder Fettiges beruhigt das Gehirn, aber nur für kurze Zeit. Danach kommen die schlechten Gefühle zurück und die Person isst wieder. Langfristig kann das zu Gewichtszunahme und psychischen Problemen führen. Zum Beispiel, wenn jemand traurig ist, macht Schokolade kurz glücklich, aber die Traurigkeit bleibt. Ich persönlich esse nicht gern Süßes. So, liebst du Schokolade, Donald? Ja, aber ich esse nur bestimmte Schokoladensorten wie Lind. Okay. Ja. So, die zweitens, Depression und Essverhalten. Bei Depression kann sich das Essverhalten verändern. Manche Menschen essen zu viel, andere essen zu wenig. Mir ist aufgefallen, dass ich bemerkte, dass einige Frauen essen mehr und wenn sie depressiv sind und manche Männer essen weniger. Wie ist es bei dir, Donald? Isst du mehr oder weniger, wenn du gestresst bist? Ja, für mich, ich esse Filme, besonders Küchen und Kuchen. andere Küchen und andere Gebäck. Kuchen. Kuchen. Ja. Nicht Küchen. Küchen sind Kitchens. Ja, tut mir leid. Ja, Küchen und andere Gebäck. Und außerdem trinke ich auch viel mehr Kaffee. Oh ja, ich auch. Und ich glaube, das gilt nicht für alle. Es hängt von der Person ab, nicht nur vom Geschlecht. Ja? So, drittens, die soziale Rückzug. Menschen mit Adipositas schämen sich oft für ihren Körper oder haben wenig Selbstvertrauen. Sie haben Angst vor negativen Kommentaren von anderen. Und deshalb vermeiden sie soziale Aktivitäten und bleiben zu Hause. Allein sein über längere Zeit kann traurig machen, Stress verursachen und die psychische Gesundheit verschlechtern. Zum Beispiel, eine Frau mit Adipositas wird zu einer Geburtstagfeier eingeladen und sie hat Angst vor Blicken und Kommentaren über ihr Gewicht. Deshalb sagt sie die Einladung ab und bleibt zu Hause. Mit der Zeit fühlt sie sich einsam und traurig. So, bitte mach weiter, Donald. Ja, vielen Dank, MG. Also vierten, viele Betroffene fühlen sich häufig müde und energielos. Dadurch verlieren sie Interesse an Aktivitäten und ihr Selbstwertgefühl sinkt. Gleichzeitig steigt der innere Druck,
durch Frustration und negative Gedanken. Diese Gefühle können sie zu Essanfällen oder die sogenannte Binge-Eating führen, bei denen große Mengen aus emotionalen Gründen gegessen werden. Meiner Meinung nach sind solche Essanfälle kein Zeichen von Schwäche, sondern ein Versuch, mit Stress umzugehen. Aus physiotherapeutischer Sicht spielt Bewegungsmangel eine wichtige Rolle, da Müdigkeit und negative Gefühle verstärken kann. Sanfte oder leichte Bewegungsübungen hilft, Energie aufzubauen, Stress zu reduzieren und das Körpergefühl zu verbessern. Fünftens, Schlafstörungen beeinflussen den Körper stark, da Hunger und sättigungsregulierende Hormone aus dem Gleichgewicht geraten. Betroffene haben dadurch häufiger Lust auf kalorienreiches Essen und essen nachts manchmal unkontrolliert, was Übergewicht begünstigt. Ich finde, guter Schlaf wird als Faktor oft unterschätzt. Physiotherapeuten betonen zusätzlich, dass regelmäßige Bewegung den Schlaf verbessern kann. Entspannungstechniken, Atemübungen und leichte Aktivität helfen, zur Ruhe zu kommen und einen gesunden Schlafrhythmus zu entwickeln. Und MJ, hast du Schlafstörungen erlebt und wie bist du damit umgegangen? Ja, früher als ich in Dubai war Essen rund um die Uhr verfügbar. Deshalb habe ich oft spät in der Nacht gegessen. Anders als hier in der Provinz gibt es kein 24/7 Essenslieferangebot. Obwohl wir hausgemachtes Essen haben, schlafe ich hier gut, Gott sei Dank. So, Ich weiter, verstehe. weiter Ja, geht's. sechstens, viele Betroffene geraten in einen Teufelskreis aus sozialem Rückzug, geringem Selbstwertgefühl sowie Depressionen oder Angst, die oft mit Essstörungen zusammenhängen. Mit steigendem BMI treten Depressionen häufiger auf, was zeigt, wie ein eng Körper und Psyche verbunden sind. Gesellschaftliche Ausgrenzung verschärft die Situation zusätzlich. Aus physiotherapeutischer Sicht können positive
Bewegungserfahrungen helfen, diesen Kreislauf zu brechen, indem sie Selbstvertrauen, soziale Kontakte und ein positives Körperbild fordern. Ja, und für die Lösung, MG, bitte. Ja,